живу в Владивостоке всю жизнь, и я никогда раньше не слышала, не знала и не представляла, что такие лодки вообще где-то ходят, ловят рыбу. И, ну, последние два года они стали появляться в Владивостоке. Почти на всех пляжах есть какая-нибудь разбитая лодка. Владивосток, Hauptstadt des fernöstlichen Russland. An den Stränden dieser Region sind die Geisterschiffe aus Nordkorea die Hauptattraktion für die Liebhaber skurriler Motive. Nur ein paar persönliche Dinge zeugen davon, dass an Bord vor kurzem noch Leben herrschte. Koreanische Verpackungen und alles, was man zum Fischen braucht. Für Experten sind diese Wracks jedoch kein Amüsement, sondern eine echte Bedrohung. Самое основное проблема этих северокорейских шхун это вот эти вот так называемые дрифтерные сети, которые в России запрещены. Опасность их заключается в том, что они реально цепляют все подряд. Все виды гидробионтов, все виды рыб, также морских животных, морских птиц. Sergei Trubulis ist Taucher. Auf seinen Tauchgängen stößt er regelmäßig auf solche Netze. Я видел в последний раз где-то метров 200 длиной и метров 50-60 шириной. Очень много сейчас занимается дайвингом людей. Ну, опять же, водолазы под водой работают. И при попадании в такую сеть можно запутаться и там остаться под водой погибнуть. Eine Gefahr für die Taucher, aber auch eine Bedrohung für das ganze Ökosystem. In Russland und in vielen anderen Ländern verbieten Gesetze diese Netze, die mehrere Kilometer lang sein können. Die Wildfischer aus Nordkorea entsorgen sie nach Gebrauch. Сети тут достают, рыбу вытаскивают и все это выбрасывают в море. Я бы сказал, это варварское орудие лова. Was wohl aus der Besatzung wurde? Wie schaffen sie es mit Booten aus geteertem Holz und mit Schiffsschrauben aus Plastik übers Meer, um dann 500 Kilometer von der Grenze Nordkoreas entfernt zu stranden? In Vladivostok beobachtet ein Mann seit Jahren ihr Kommen und Gehen genau. Professor Vyacheslav Dubina erforscht, welche Abläufe die Ökosysteme der Meere beeinflussen. Dafür nutzt er Satellitenbilder. И начиная примерно с 2013 года, мы наблюдаем массовый заход северокорейских рыбаков в экономическую зону Российской Федерации. Вот это граница Российской Федерации, это граница зоны экономическая зона Северной Кореи, это Южная Корея, это Японии, а это нейтральная зона, где могут рыбачить, осуществлять промысел рыбаки всех стран. То есть через эти экономические зоны проходить сюда можно, но рыбу ловить нельзя. В 2013-2014 году они держались в южной части нашей экономической зоны, а начиная с прошлого года они стали подниматься далеко на север и прижиматься ближе к границам 12-мильной зоны Российской Федерации. Professor Dubina will uns auch ihren Heimathafen zeigen in Nordkorea. Вот это вот в ряд пришвартованы борт к борту деревянные суда. То есть здесь их, ну вот здесь несколько тысяч. Вот видите, это металлические суда, а это деревянные лодки. Они перемещаются наиболее экономичными способами, то есть когда большое судно тянет за собой несколько судов. Мелкие суда разгружаются на крупных судах и получают, очевидно, какое-то необходимые материалы, то есть сети, топливо. В прошлом году хорошие были метеоусловия, мы регистрировали не менее 3000 огней. Причем мы не можем сказать, что один огонек – это одна шхуна, потому что они могут расположены быть очень близко, и их огни сливаться вот в пространственном этом разрешении этого изображения. Auf diesen nächtlichen Satellitenbildern schlummert Nordkorea in der Dämmerung, während in seinem Meeresgebiet große Aktivität zu erkennen ist.
tausende Boote, losgeschickt zum Fischen, um das Überleben der maroden Wirtschaft Nordkoreas zu sichern. In den japanischen und russischen Gewässern fischen sie illegal. Bei Sturmwarnungen finden sie in den fernöstlichen Buchten Russlands Zuflucht. Laut dem Seeabkommen über den Schutz von Schiffen in Gefahr darf Russland ihnen den Zugang nicht verwehren. Алексей, в море. Одеваем сапоги. In der Bucht von Olga, 450 Kilometer von Nordkorea entfernt, beginnt an diesem Tag die Saison für Lachsfang im Pazifik. Сегодня первый день, как ставим сети. Пока результат никакой, с утра был очень сильный ветер. Илья und sein Freund Алексей starten einen zweiten Versuch, um ihre Netze einzuholen. Vor nicht mal 10 Tagen ankerte die nordkoreanische Flotte in dieser Bucht. Schon die beiden Vorjahre war sie dort erschienen. Für diese Fischer sieht der Fang meist mager aus. Alle hier sind sich einig. Seitdem die Nordkoreaner in diesen Buchten ankern, gibt es hier keinen Fisch mehr und auch keine Meeresfrüchte. Все со дна здесь уже исчерпали. С кем вот разговаривать тоже. Буквально, может быть, год-два назад можно было здесь еще, ну, где-то вот краба подловить, да. То есть мы получаем также лицензии на краба, на креветку, огурец. То вот эти последние два года, то есть найти это очень тяжело. Чувствуем, что стало меньше всего, то есть биоресурсов меньше. Als Ureinwohner aus dem fernen Osten stehen diesen Fischern jedes Jahr andere Fangquoten zu. Diese Saison dürfen sie pro Person 100 bis 200 Kilo Lachs fangen. An den Ufern kontrolliert die Küstenwache, ob sich auch jeder daran hält. Вот они сейчас стоят и контролируют каждую рыбину. Ну, мы ведем журнал определенный, да? Ну, отрыбачился я сегодня, поймал там 5 хвостиков, записал. Нет, он будет каждую рыбу подходить, каждому, кто приходит с сетки, спрашивает, сколько поймали? Давайте запишем. Das Wildfischen der Nordkoreaner macht diese Fischer noch wütender. А мы здесь видим людей сегодня, примерно, на этом берегу 4, 5, 6 человек. А кто вон там этим занимается? Я вот понятия не имею. Ощущение, как будто что они туда глаза закрывают на северокорейцев, а нас пытаются задушить, как мы сказали. Berechtigte Vorwürfe. Die Küstenwächter sehen, dass wir filmen und sprechen uns an. Wir lassen die Kamera laufen. Und stellen Ihnen gleich ein paar Fragen. Стараемся, то есть, в одно место собрать кучки и как бы их будем патрулируем, чтобы они не рыбачили, не высаживали. Ну а как вы можете, то есть там 200 шхун стоят, рыбачить, что вообще можете делать? У вас же нет 200 судов? Ну, вызывается ПСКР. Военные корабли патрулируют на границе. Вертолет, спецназ, все как бы быстро все делается. Der Küstenwächter versichert uns, alles im Griff zu haben, solange die nordkoreanischen Boote in der Bucht sind. Aber auf hoher See ist das schon schwieriger, sagt er. Допустим, сейчас вот мы их не наблюдаем. Может, где-то они там и рыбачат. Это же надо, сколько надо силы, чтобы постоянно все мониторить. Dabei sind die Einsätze auf dem Meer letztes Jahr stark gestiegen. Gefilmt vom FSB, der russische Geheimdienst, dem die Küstenwache untersteht. In den 360 Kilometern der ausschließlichen Wirtschaftszone Russlands wildern die Nordkoreaner Tintenfisch. Kalmar, частично. Aber auch Krabben. Manchmal muss die Küstenwache hart durchgreifen. Am 17. September letzten Jahres eskalierte ein Einsatz.
Laut offizieller Version griffen die Wilderer die Küstenwächter an, die mit Schüssen reagierten. Ein Nordkoreaner wurde getötet und 4 Wächter verletzt. Nach langen Verhandlungen mit dem FSB dürfen wir mit der Küstenwache mitfahren, um die beschlagnahmten Schiffe zu filmen. Unter ihrer Beobachtung ankern 7 Metallboote aus Nordkorea in der Reede von Nachotka, 200 Kilometer von Vladivostok. Weil wir vom ausländischen Fernsehen sind, dürfen die Küstenwächter nicht mit uns sprechen und wir müssen ihre Gesichter verbergen. Aber die Anwesenheit nordkoreanischer Crews auf diesen Schiffen macht uns stutzig. Wir befragen den Einsatzleiter, unseren zugewiesenen Begleiter. А что они ждут? Закончание расследования. А как у них тут снабжение происходит? Посредством консульства, Федерального консульства КНДР. Еду, воду, топливо, все это обязанности консульского учреждения, а не пограничных органов. То есть если консульство их не снабжает, их никто не снабжает? Консул сюда прибывает. С ними встречаться. Он должен организовать это все. Я не знаю, как на самом деле происходит, но должно быть так. Diese Antworten erscheinen uns nicht sehr überzeugend. Als wir das Treiben auf diesen Booten beobachten, fallen uns mehrere Details auf. Vor allem, dass die Besatzung mehr Wasser schöpft, um sich zu waschen. Wir wollen mehr über ihre Haftbedingungen erfahren. Begleitet von einem Übersetzer beschließen wir, sie anzusprechen. Hallo, Sie. Das ist ein Mann. Wo ist er? Wie lange haben Sie das gemacht? Ich weiß nicht. Ein Jahr? Ein Jahr? Doch diese Männer sind misstrauisch, vor allem der mutmaßliche Kapitän. Mehr erfahren wir nicht. Wir verschwinden lieber. Für organisierte Wilderei in der russischen Wirtschaftszone drohen ihnen bis zu 5 Jahre Haft. Aber weil sie auf uralten Barkassen fischen, ist der Preis manchmal noch höher. Это место захоронения северокорейского иностранного гражданина, неопознанного. Он был извлечен из воды в августе месяце 19 года. Wladimir Goruchowski leitet eines von 2 Bestattungsunternehmen in Olga. Auf dem Friedhof der Stadt beerdigte er schon 2 angeschwemmte Leichen von nordkoreanischen Fischern. Вот первый номер, дальше будет второй, третий и так далее. По побережью они всплывают везде. Куда течение принесет. Кости могут находиться. Ну, в общем, остатки трупов. Keine DNA-Entnahme vor der Beisetzung. Keine Chance, jemals die Identität oder die Umstände des Todes zu erfahren. Diese Leichen interessieren weder Nordkorea noch Russland. Wladimir hat die Bestattung auf eigene Kosten organisiert.
Я пытался дозвониться в компетентные органы, дозвонился, попросил помочь каким-то образом выйти на консульство, на посольство. Какие-то есть другие организации Содружества корейские. Но мне сказали однозначно, зачем вы их собираете? Пусть валяются. Wie viele dieser Wilderer wohl entlang der russischen Küsten starben? Russland kommuniziert keine Zahlen. Für Russland und für Nordkorea gibt es diese Toten nicht. Um zu verstehen, warum diese Fischer außerhalb der eigenen Grenzen ihr Leben riskieren, reisen wir auf die andere Seite der koreanischen Halbinsel, nach China, in die Grenzstadt Dandong. Sie liegt an der Mündung eines Flusses, der gut einen Kilometer breit China von Nordkorea trennt. Folgt man seinem Lauf, geht das nordkoreanische Ballungsgebiet Sinuiju allmählich ins Ländliche über. Hier scheint die Zeit stehen geblieben zu sein. Die Motorräder sind die Bundeswehr-Damen-Gambul-Kriege. 老百姓的，你有的这些有钱，你是买不到汽油的。骑自行车的，就是老百姓里面属于比较有钱的了啊。Unser Reiseleiter weiß viel über das geheimnisvolle Leben der Nachbarn gegenüber. Seine Familie lebt seit Generationen an der Grenze. 乔根树，这就是朝鲜人，他们是生产队出来打鱼，但是出来打鱼的岸边都得有部队在这看着，朝鲜人出来打鱼必须有军队看着，就防止他们划船跑嘛。 Sobald wir in Sicherheit sind, verrät der Reiseleiter uns noch mehr. Die Fischerei in Nordkorea liegt also in der Hand der Armee. In Dandong bestätigen uns auch weitere Quellen diese Information. Wächter, Geschäftsmänner und Waren eilen jeden Tag über diese Auto- und Eisenbahnbrücke, die die Ufer Chinas und Nordkoreas miteinander verbindet. Trotz eines vom UN-Sicherheitsrat 2017 verabschiedeten Sanktionspakets gehen die Geschäfte zwischen China und Nordkorea weiter. Oft auch im Verborgenen. 朝鲜过来的有天鹅蛋、鸟贝，基本上大部分的有鱼，不少。Auf dem Großmarkt von Donggang im Süden von Dandong verkaufen sie immer noch Meeresfrüchte aus Nordkorea, auch wenn sie eigentlich unter die Sanktionen fallen. 这个叫马背鞭，啊，然后这个叫蛏肉，蛏子肉，这个是粉丝蛏的。
Mit Ostmeer meint man hier das Meer von Nordkorea. Die chinesischen Schiffe fischen dort in ganzen Flotten. Der Unternehmer geht lieber nicht so sehr ins Detail, denn dieses Geschäft ist eigentlich illegal. Zum Ausgleich für die fehlenden Devisen, auf die Nordkoreas Wirtschaft angewiesen ist und die seit den Sanktionen ausbleiben, verkauft das Land seine Fischereibestände an China. Der Großteil dieser Lizenzen wird in der Hafenprovinz Shandong verkauft, der Drehscheibe für die Produktion von Meeresfrüchten in China. Wegen der Überfischung ist ihr Meer jetzt leer. Es gibt darin keine auf dem Markt so begehrten großen Fische mehr. 75% der lokalen Produktion stammt aus der Aquakultur. Den Rest fischen sie im Ausland. Vor einigen Jahren wollte der Fischimporteur Li Qian auch eine Fanglizenz für Nordkorea erwerben. Damals organisierte die Verwaltung für lokale Fischerei sogar Verlosungen. Li Qian verzichtet lieber darauf. Denn das Geschäft kann zwar sehr einträglich sein, doch es ist ihm zu riskant. Um seine Fischereibestände zu bewahren und sie weiter an China verkaufen zu können, fischt Nordkorea immer weiter draußen. Die geheimen Abläufe der Wilderei tauchen in keiner Statistik auf. Weder in einer ökologischen noch in einer humanitären. Nirgendwo auf der Welt tummelte sich bislang so viel Leben wie in diesem Teil des Pazifiks. Doch es wird immer weniger.